Der Regenbogenfisch. Weit draußen im Meer lebt der Regenbogenfisch. Er ist der allerschönste Fisch im ganzen Ozean. Doch er spielt nie mit den anderen Fischen. Stolz lässt er seine Schuppen glitzern. Einmal fragt ein kleiner Fisch ihn: Schenkst du mir eine Glitzerschuppe, Regenbogenfisch? Wo denkst du hin? Die gehören mir, antwortet der Regenbogenfisch barsch. Erschrocken schwimmen die Fische davon. Mit dem wollen sie nichts mehr zu tun haben. Jetzt ist er der einsamste Fisch im Meer. Warum mag mich keiner? Fragt er. Da kann ihm auch der Seestern nicht helfen. Schwimmt doch zum weisen Tintenfisch. Vielleicht weiß er Rat. Der Tintenfisch hat ihn schon erwartet. Schenke jedem Fisch eine deiner Glitzerschuppen. Dann wirst du wieder fröhlich sein. Niemals, antwortet der Regenbogenfisch. Trotzig schwimmt er davon. Plötzlich ist der kleine Fisch wieder da. Sei nicht böse, Regenbogenfisch. Gib mir doch bitte eine deiner Glitzerschuppen. Der Regenbogenfisch zögert. Na ja, eine ganz kleine werde ich kaum vermissen, denkt er. Hier, die schenke ich dir. Schnell kommen alle Fische herbei. Alle wollen eine Glitzerschuppen haben. Der Regenbogenfisch verteilt sie links und rechts. Schließlich bleibt ihm nur eine einzige Schuppe. Komm, spiel mit uns, rufen die anderen Fische. Nun ist er der glücklichste Fisch im Meer. Das Ende.